Merci, Herr Präsident. An unseren Zeiten geopolitischer an oder konjunktureller Natur, also wichtig, dass der Staat, ein Land in Regierung weist, dazu in die Betriebe gelieft. An diese Gesetzesprojekt wird das Beihilferegime für die Betriebe als nicht nur eine technische Anpassung. Das ist ein ganz konkret Antwort auf das Engagement für modern, effizient und resilient Lützeburg. Das ist ein Gesetz, das modernisiert, das vereinfacht und das Verantwortung stärkt. Das entspricht sowohl den Engagementen, die am Koalitionsakkord geholfen sind, als auch der CSV hier im Wahlprogramm. Mit dieser Reform als das Beihilferegime auch op für alle Betriebe von Mikro über kleiner, mittel bis Großentreprisen, die können über dieses Regime sich Hilfe aufrufen. Es ist auch das neue Regime, den die ökologische Transition ganz konkret favorisiert. An ganz wichtig, ganz viele Neuerungen bringt noch am Bereich von den administrativen Vereinfachungen am Dienst von der Effizienz. So als Orlo ganz klar festgesagt, auf welcher Zeit dann muss kommen von den Verwaltungen. Das Gesetzesprojekt bringt klare, verbindliche Endfristen an 3 Monaten, nämlich muss der Mond aufgeschlossen sein. Es gibt ein paar Ausnahmen, die vorgesehen sind, die können aber auch begrenzt, können wie lang sein. Aber wenn an den 3 Monaten nicht kommt, dann als Dufro Ugeholder gilt als Ugehol, das ist das Prinzip vom Akkord Tacit aus dem Artikel 16 vom Projet de Loi. Die Regierung hat auch schon ganz viele Gesetze dieses Prinzip angefordert, und wir können hier wirklich von einem Paradigmenwechsel schwätzen, wo Silence, wo Akkord mittlerweile zählt. Das ist ein wichtiger Punkt, für Führung zu kommen. Es sind noch standardisierte Dokumente vorgesehen, und insgesamt bedeutet das alles mehr Sicherheit, mehr Voraussicht, mehr Bürokratie, also mehr Effizienz. Auch das Once-Only-Prinzip geht Heimat der Führung. Insgesamt, liebe Kolleginnen und Kollegen, diesen Projet de Loi entspricht sowohl den Wahlversprechen wie auch der Ambition von der Koalition. Wirtschaft stärken, das Leben von den Akteuren vereinfachen, die ökologische Transition beschleunigen und Transparenz garantieren. Pur von den begrüßenswerten Neuerungen. Es gibt eine Unterstützung für den Invest an die Lebensmittelsicherheit, an die neuen Technologien, mit nach wie viel drunter nicht das, an den Primo Invest, Klima- und Umweltschutz, an den Forstsektor, Buschmaschinen sind auch nicht dran, da das gut, oder bei Betriebs- und Geschäftsübernahmen haben wir Neuerungen. Und CSV begrüßt diese Neuerungen. Wie die breite Palette von diesen Beihilfen, aber auch die Interaktion mit anderen Gesetzen für den Sektor, als ein gutes Guidage-System wichtig für die Informationen von den Betrieben, auch weil die Einhilfe nicht ungefragt kann gehen, eher in einer Demand behandelt oder aufgeschlossen ist. Ich würde, wenn ihr erlaubt, zur Territorialität, wozu sozialistische Kollegen ein Amendement gemacht hatten, jo, Zusammenarbeit an der Großregion ist wichtig. Aber wie das aufgrenzen zu einem mehr großen geografischen Raum? So eine wichtige Zusammenarbeit muss man an einem mehr großen allgemeinen Kader umdenken und umgehen. Außerdem sind Stockhausplätze, die DAX über die Grenzen raus Gesichter gebraucht gehen, sowieso nicht subventionabel in diesem Kontext. Aber wir haben außer bei RDI kind so grenzüberschreitend Beihilfe. Wir haben noch gesehen an der Zeit, als der Briefköstefirmen hier am Land abgemacht gesehen, für zum Beispiel Maschinen für das Ausland subventioniert zu kriegen, die dann noch strikt nicht mehr angesagt gewesen gesehen. Das geht nicht mehr mit diesem Gesetz. Liebe Kolleginnen und Kollegen, ich bin überzeugt, mit diesem Gesetz machen wir einen großen Schritt noch für unsere Betriebe und für die Zukunft von unserer Ökonomie. Dieses Gesetz als in Stärkung von der Kompetitivität von unseren Betrieben, vom Entrepreneuriatsgeist und vom gesamten wirtschaftlichen Tissu von unserem Land. Merci vielmals.